weniger Bodenbearbeitung, mehr Zwischenfrüchte, aber auch mehr Feldmäuse. Das ist ein Problem, das zunehmend auftreten kann. Warum das so ist, also zu verstehen, warum das passiert und was man dagegen tun kann, welche Maßnahmen man insgesamt dagegen ergreifen kann, um diesen Feldmäuse Herr zu werden, das zeigt in diesem Video. Hallo und herzlich willkommen bei diesem Video von Farm to Farm. Mein Name ist Christoph Gutscher. Ich freue mich, dass du dabei bist. Ich mache die Videos natürlich auch dafür, dass viele Leute sie sehen. Und wenn du zum Beispiel jetzt auf YouTube ansiehst, dann ist es so, dass es abhängig davon ist, ob andere Leute dieses YouTube auch zu Gesicht bekommen, wie du damit interagierst. Wenn dir also gefällt, was ich hier erzählen werde, wenn dir also gefällt, was wir hier allgemein machen, dann hilfst du uns sehr, wenn du auf Gefällt mir klickst, wenn du das Video teilst oder wenn du es kommentierst. Jetzt aber ab ins Video. Also Feldmäuse, das sind Lebewesen, die eigentlich nicht verwandt sind oder nicht eigentlich, sondern sehr, sehr weit verwandt sind, nur mit den Hausmäusen, sondern eher mit Wühlmäusen. Sehr eng verwandte Tiere, die am Acker leben und die von Europa bis in die Mongolei ein großes Problem im Ackerbau bereiten können. Um zu verstehen, wie Feldmäuse funktionieren und warum sie Probleme machen, muss man eigentlich nur zwei Dinge verstehen. Erstens, was ist deren Lebensraum und zweitens, wovon ernähren sie sich, was ist ihr Futter. Also Lebensraum. Die Feldmaus lebt unter der Erde, am Acker, in verzweigten Gangsystemen, in großen Kolonien sozusagen, also mit vielen verschiedenen Individuen unter der Erde. Die Nester befinden sich um die 20 Zentimeter üblicherweise in der Erde und dieses Gangsystem hat verschiedenste Ausgänge. Diese Löcher, die man am Acker dann eben sieht, wo die Feldmäuse hinausgehen, sich Futter holen, weil sie ernähren sich hauptsächlich über der Erde und dann wieder in ihre Gänge zurückkehren. Damit ist auch klar, der Lebensraum findet unter der Erde statt und damit ist auch klar, warum weniger Bodenbearbeitung zu einem höheren Feldmausbestand führen kann, weil dadurch natürlich der Lebensraum unter der Erde ungestört bleibt. Je mehr Bodenbearbeitung, je intensiver der Boden bearbeitet wird, desto weniger Lebensraum ist da. Ganz klar, ganz logisch. Der zweite Punkt, den man verstehen muss, um Feldmäuse zu verstehen sozusagen, ist, wovon ernähren sie sich? Sie ernähren sich von Pflanzen, von krautigen Pflanzen, von Gräsern und von Samen hauptsächlich. Ein bisschen auch von Insekten, aber hauptsächlich von Pflanzen. Die Feldmaus nimmt 1/4 ihres Gewichts jeden Tag durch ihre Nahrung auf, muss also deshalb alle 3 bis 4 Stunden ihren ihr Gangsystem verlassen, um Futter draußen am Feld zu holen und bevorzugt dann natürlich das grüne Pflanzenmaterial. Wenn das Pflanzenmaterial fehlt im Winter, dann reduziert sich natürlich die Nahrungsmöglichkeit und dann greift sie vermehrt auch zu auf Samen, die am Boden liegen. Das heißt, damit ist klar, je weniger Ausfall Getreide am Acker ist und je weniger, und dann sind wir beim Thema Zwischenfrüchte, je weniger Zwischenfruchtsaaten ausgesamt sind, desto weniger Futter gibt es über den Winter für die Feldmaus. Wir haben also das Futter und den Lebensraum und es ist klar, sowohl die Zwischenfrucht, weil sie natürlich einen Futter schafft von der Zeit von Sommer bis in den Winter hinein, wo bei einer Schwarzbrache kein Futter da wäre, sowohl die Zwischenfrucht wie auch das Thema weniger Bodenbearbeitung fördern Lebensraum und Futter für die Feldmäuse. Und damit ist klar, warum weniger Bodenbearbeitung und mehr Zwischenfrucht oft mehr Feldmäuse bedeuten. Die Feldmäuse vermehren sich natürlich auch explosionsartig. Eine Feldmaus kann mehrere Male pro Jahr neue Feldmäuse gebären. 3, 4 Mal. Die sind sehr, sehr schnell geschlechtsreif. Das Ganze, die Vermehrung findet statt von Frühling bis in den Herbst, also von April bis Oktober, im Winter meistens weniger. Das bedeutet auch, dass die Schadschwelle, ab der die Feldmäuse bekämpfungswürdig sind, im Frühling niedriger anzusiedeln ist wie im Herbst. Warum? Im Frühling die Feldmäuse, die da sind, werden sich noch massiv vermehren. Im Herbst, über den Winter, werden sie eher absterben. Wenn wir also schon über die Schadschwelle sprechen, also ab wann machen Feldmäuse am Acker ein Problem, dann gibt es da Erfahrungswerte von den Landschaftskammern, auch im Zusammenhang mit der chemischen Bekämpfung. Und da gibt es eine Methode, die heißt Lochtretmethode, um das festzustellen. Die heißt wirklich Lochtretmethode, macht aber auch Sinn, wenn man sich ein bisschen hineindenkt. Und zwar schaut man sich an, auf einer Fläche von 250 Quadratmetern am Feld, wie viele Löcher von Feldmäusen vorhanden sind. Dann tritt man die Löcher zu, Lochtretmethode, und schaut 24 Stunden später, wie viele Löcher wieder geöffnet sind. Sind dann 5 bis 8 Löcher, also je nachdem eben zwischen Herbst und Frühling, also 5 bis 8 Löcher innerhalb von 24 Stunden wieder offen, dann bedeutet das, dass in dieser Zeit, in diesen 24 Stunden, entsprechend die Feldmäuse, pro Feldmaus eben kommt sie 3 bis 4 Mal in 24 Stunden raus, entsprechend ein Bestand vorhanden ist und diese 5 bis
8 offene Löcher binnen 24 Stunden sind also die Schadschwelle, ab denen man sagt, es ist bekämpfungswürdig. Man kann also die Feldmaus chemisch bekämpfen, weil dann zurückgerechnet auf den Hektar bedeutet das, dass etwa 80 bis 120 Feldmäuse pro Hektar vorhanden sind und die können ein Problem machen. Wie können wir also dagegen wirken? Wie können wir sie bekämpfen? Zuerst natürlich einmal, bevor man den letzten Schritt der chemischen Bekämpfung macht, macht es natürlich Sinn, die natürlichen Feinde zu fördern. Also erstens die natürlichen Feinde zu fördern. Natürliche Feinde sind Greifvögel und auch Wiesel und Füchse. Die beiden letzteren bin ich mir nicht sicher, wie man die als Landwirt fördern kann. Du interessierst dich offensichtlich dafür, wie du deinen Boden fruchtbarer machst, wie du deine Böden stressresistenter machst. Ich interessiere mich auch genauso dafür und deshalb bieten wir Zwischenfruchtmischungen an für Landwirte und haben hier das besondere Programm, das Yours to Grow Programm, wo wir individuelle Mischungen, das heißt persönlich abgestimmte Mischungen, genau nach den Wünschen von dir als Landwirt anbieten, abgestimmt und genau auf die Anforderungen konzipiert des Betriebs, wie die Zwischenfruchtmischung aussehen soll. Das ist unser Yours to Grow Programm mit dem Ziel, Bodenfruchtbarkeit aufzubauen, nämlich durch hohe Artenanzahl, das heißt durch eine hohe Diversität der Zwischenfruchtmischungen und einer Saatgutbehandlung, um diese Mischung selbst etwas stressresistenter zu machen, einer Biostimulanz, Spurenelementen. Das alles ist unser Yours to Grow Programm, ab 25 Hektar, deine individuelle Zwischenfruchtmischung. Wenn dich das interessiert, dann schau bei uns auf der Website vorbei oder kontaktiere uns und jetzt geht's weiter mit dem Video. Also erstens die natürlichen Feinde zu fördern. Natürliche Feinde sind Greifvögel. Gerade auf großflächigen Ackerbaugebieten mangelt es oft an den Möglichkeiten, wo sich die Greifvögel ausruhen können. Die würden normalerweise auf einen hohen Baum fliegen und relativ weit oben sich niederlassen, ausruhen und Ausschau halten, ob sie irgendwas sehen, was sich bewegt und dann drauf losstürmen, um die Feldmaus zu fressen. Wenn es aber fehlt, dann haben sie diese Möglichkeiten nicht und dann können sie nicht so gut jagen. Deshalb macht es Sinn, Sitzstangen am Acker zu installieren, um ihnen eine Möglichkeit zu geben, sie auszuruhen. Die Sitzstangen sind idealerweise so hoch wie möglich und ganz wichtig, es sollten keine glatten Rohre sein, sondern es sollten Äste sein, an denen sie sich, oder Holz auf jeden Fall, etwas, was natürlich sich so anfühlt für den Greifvögel, wie der Baum, wo sie dann sich festhalten können. Die zweite Möglichkeit, um den Feldmäusen Herr zu werden, ist natürlich ganz klar Bodenbearbeitung. Aber wenn wir aus anderen vernünftigen, guten Gründen die Bodenbearbeitung reduzieren wollen, weil wir Bodenfruchtbarkeit aufbauen wollen, weil wir Erosionsschutz betreiben wollen, weil wir Nährstoffe speichern wollen, weil wir Humusaufbau betreiben wollen und so weiter, ist natürlich jetzt klar, dass Bodenbearbeitung als Bekämpfung der Feldmäuse hier nicht, meines Erachtens nach, nicht das erste Mittel der Wahl ist. Aber es zeigt sich auch hier, dass die Landwirtschaft ein System ist und es nie die klare eine Antwort gibt zur Lösung aller Fragen, wie man hier am Beispiel Bodenbearbeitung sieht, weil das wäre eine Möglichkeit, um Feldmäuse zu reduzieren. Die dritte Möglichkeit, um Feldmäuse zu reduzieren, das ist natürlich die chemische Bekämpfung. Schon zuvor angesprochen, das sollte man abhängig machen von der Schadschwelle. Wie funktioniert chemische Bekämpfung? Da gibt es im Wesentlichen 2 Produkte, die auf demselben Wirkstoff Zinkphosphid fußen, den Giftweizen und die Giftlinsen. Dieses Wirkstoff Zinkphosphid ist hochgiftig, auch für andere Säugetiere, auch für Menschen. Deshalb ist die wichtigste Regel, die man sich in diesem Zusammenhang merken muss, dass dieses Zeug in die Erde reingehört. Das heißt, es gehört dorthin, wo die Feldmäuse aktiv sind, in die Gänge hinein. Und deswegen gibt es diese Legeflinten, mit denen man den Giftweizen oder die Giftlinsen in die Gänge hineinlegt. Das ist natürlich unheimlich aufwendig. Jeder, der das schon mal gemacht hat, weiß das. Hier gibt es vielleicht gerade auf großstrukturierten Betrieben die Möglichkeit, sich das ein bisschen zu vereinfachen, indem man Satellitenbilder nimmt oder Drohnenaufnahmen nimmt und versucht, die Hotspots zu suchen und hier ein bisschen mit neuer Technologie die Arbeit zu vereinfachen. Aber es bleibt eine manuelle Arbeit. Eine Alternative dazu, die eigentlich sehr, sehr klug ist und die noch nicht, meines Erachtens, zumindest für mich noch nicht so bekannt war. Ich muss an dieser Stelle dem Franz Winkelhofer danken, weil der hat mich darauf aufmerksam gemacht. Das ist der Mäusepflug oder die Köderlegemaschine. Was ist das? Man muss da aufpassen, weil das je nach Land unterschiedliche Zulassungen gibt zur Verwendung dieser Maschinen. Diese Köderlegemaschine oder der Mäusepflug, was bedeutet, man baut einen künstlichen Feldmausgang, zieht den in der Erde, man hat ein aufgeschlitztes Rohr, das wie so ein Torpedo durch den Boden zieht und legt also einen künstlichen Gang für die Feldmäuse an und legt dort in regelmäßigen Abständen eben Giftweizen oder Giftlinsen ab. In der Hoffnung, dass irgendwann einmal die Feldmäuse auf diesen Gang treffen und den dann wie eine Autobahn sehen, nutzen in ihrem Gangsystem, das ist sehr, sehr wahrscheinlich, weil sie nutzen ja andere Hohlräume auch, und dann auf den Giftweizen kommen und so
den Wirkstoff aufnehmen und die Population sich so nach unten drücken lässt. Wenn du mit dieser Maschine Erfahrungen hast, es gibt dazu ein paar YouTube-Videos, es gibt dazu einen Artikel aus der LOB, ich verlinke hier ein YouTube-Video zum Beispiel. Wenn du praktische Erfahrungen dazu hast, dann teile es gerne in den Kommentaren, zeig den anderen, teile dich den anderen Leuten mit oder teile deine Erfahrungen den anderen Leuten mit. Das wäre sehr wertvoll. Eine Möglichkeit, die auch noch immer wieder ins Treffen geführt wird, wenn es darum geht, Feldmausbestände zu reduzieren, ist, dass man, weil es passiert, ist ja oft so, dass man die Möglichkeit nach der Getreideernte bei den Stoppeln dafür nutzt, dass man mit einer Walze oder ähnlichem drüber fährt, um sie zu stören. Da zeigt sich aber nur ein mäßiger Erfolg. Es gibt dazu auch eine Studie aus Australien. Dort gibt es ja auch massive Probleme in vielen Gegenden mit der Feldmaus. Warum? Weil trocken und wenig Bodenbearbeitung. Und dort hat diese Studie gezeigt, dass so ein Walzen der Stoppeln keinen wirklichen Effekt auf die Reduktion der Feldmäuse hat. Was aber auf jeden Fall sinnvoll ist und auf jeden Fall einen Effekt hat, ist zu versuchen, das ist ja in vielerlei Hinsicht klug, zu versuchen, Ausfallgetreide Ausfallgetreide, wenn man so will, vom Mähdrescher so gering wie möglich zu halten, weil das ist dann ein kritisches Futter, auch vor allem dann auch über den Winter für die Feldmäuse. Und dann gibt es auch noch die Möglichkeit, das geht aber eher schon auf die Hauptkulturen, die im Frühjahr dann vielleicht darauf folgen, mit Mais zum Beispiel, dass man den mit einer Saatgutbehandlung impft, die so auf einer Pfefferbasis ist. Darüber habe ich gelesen, kenne ich auch keine Praktiker, die das gemacht haben oder habe zumindest keine praktischen Erfahrungen. Auch hier gilt, wenn du Erfahrungen mit so einer Beize hast, da geht es eher darum, dass zumindest das Saatgut der Hauptkultur geschützt ist vor den Feldmäusen. Wenn du da Erfahrungen hast, auch hier kommentiere das gerne. Was ist also das Resümee? Das Resümee ist weniger Bodenbearbeitung, mehr Zwischenfrüchte. Ja, bedeutet mehr Potenzial für Feldmäuse. Aber es gibt eine Vielzahl an Möglichkeiten in dem Gesamtsystem, um dem entgegenzuwirken. Es gibt aber trotzdem diese Populationen, die 3 bis 4 Jahre dauern und die dann zu einem Maximum ansteigen und meist dann zusammenbrechen. Und wenn aber diese extremen Mäusejahre sind und in Regionen diese Spitzen erreicht werden, dann ist oft auch gar nicht so ein großer Unterschied zwischen den verschiedenen Bewirtschaftungsweisen im Druck der Feldmäuse. Insofern kann man jetzt nicht alles auf weniger Bodenbearbeitung schieben, nicht alles auf Zwischenfrüchte schieben, sondern das ist oft dann ein überregionales Problem. In jedem Fall hoffe ich, dass du aus diesem Video was mitnehmen konntest. Ich hoffe, dass wir uns beim nächsten Mal sehen. Bis bald.